. Mich hat dein Vater im Sommer auch alleine gelassen. Ah! Du tust, als ob du sie nie mehr wieder siehst. Ich muss mit dir reden. Sie ist ein Geheimnis. Jetzt fängt er schon wieder an. Wer? Der Teufel. Serafeu! Antoine, mein Mann! Ich geh hinauf. Antoine! Ein Kind ohne Vater, das ist doch ein armseliges Wesen. Fällt es mir weg! Ich bin am Leben. Die Toten! Sie kommen zurück! Antoine! Ich weiß, er ist wieder zurückgegangen. Wohin zurück? Hinauf! Was braucht man zu wissen? Wenn man liebt. Hinauf! Na, ich bin ein Naam!